Eine Maus und ein Spatz saßen unter einem Weinstock und unterhielten sich. Versteck dich, der Fuchs kommt. Der Fuchs schlich sich an dem Weinstock heran. Er stützte sich mit seinen Vorderpfoten gegen den Stamm, aber sie hing zu hoch. Er versuchte sein Glück noch einmal, er machte einen gewaltigen Satz, doch er schnappte wieder nur ins Leere. Herr Fuchs, ihr wollt eben zu hoch hinaus. Gib dir keine Mühe, die Traum bekommst du ja doch nie. Die Trauben sind mir noch nicht reif genug und saure Früchte mag ich eben nicht. Du